Punkt zum Schluss. Naja, Schluss ist ja noch nicht. Den Schluss machen wir beide jetzt. Und zwar haben wir ein bisschen was vorbereitet. Nicht nur einzelne Effekte vorschießen, sondern einfach mal eine kleine Show. Show synchron zur Musik. Bisschen Flammen, bisschen Feuerwerk. Feuerwerk eben hauptsächlich auch aus dem Bereich, den wir eben gesehen haben. Und die Anja, die hat gewonnen. Die wurde gelost, hier unseren tollen Startbutton zu drücken. Und das werden wir jetzt nämlich gleich tun. Und dann startet sie unsere große Abschlussshow. Und wir machen das mit einem kleinen Countdown. Wir zählen jetzt mal von 10 runter auf die 0. Ach, gibt's noch ein Foto? Peter, komm mal ein Foto. Ja? Foto, sehr gut. Wir zählen jetzt von 10 runter auf 0. Und dann drückst du diesen tollen Knopf. Alles klar? Ihr könnt alle mitmachen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Il profumo dolce della pelle sua è una voce dentro che mi sta portando dove nasce il sole. Sole sono le parole, ma se vanno scritte